von Peter Hammerschlag, Abschiedsbrief des poetisch veranlagten Stubenmädchens Lisi an ihren Elektriker. Jetzt liegst in meinem Herz du bei den Toten. Für dich zahlt sich mir keine Träne aus. Sie sollen glücklich sein mit der Roten, mit dieser Dirne, weiß das ganze Haus. Ein Heckenröslein liegt im Tal entblättert. Wer sich dran sticht, der zahlt's mit seinem Blut. Dem Felsblock ist es gleich, wen er zerschmettert. Kopf hoch, oh Herz, verliere nicht den Mut. Auch fahre ich im Frühjahr nach Amstetten und wohne dort bei der Wettitant. Es wäre schön, wenn sie mir schreiben täten, nachdem das müde Herz den Frieden fand. Ein jedes Herz braucht einen treuen Finder. Auch habe derzeit einen Bräutigam, ein Witwer, solcher Meister, mit 3 Kindern. Und ziehen wir auf den Herbst bereits zusammen. Sirenen sind das, diese roten Kotzen. Auf sowas stehen die Herren. Ich gönn's der Reh, die wascht mit Reismehl heimlich sich die Brotzen und trägt ein schwarzes Seidenkombiné. Zerrissen habe ich deine Ansichtskarten und aus dem Prater unser Fotobild und tun sie bitte nicht mehr unten worten. Die Gnädige ist ohnehin schon wild. Lisi, PS, entschuldigen, dass ich so zittrig schreibe, auch welken Männer schwüre, schrecklich schnell. Kein wilder Tiger ist zu einem Weibe so schlecht wie ein Elektrikergesell.